Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind ja mitten in der Schattenlande immer noch drin und haben eine Quest bekommen, und zwar müssen wir jetzt Schatten der Boshaftigkeit befehligt. Also wir haben jetzt einen Teil von der Krone bekommen, von der zerschmetterten Helm von der Herrschaft, wo früher der liebe Arthas getragen hat, nach der Bulwark. Und wir müssen versuchen, ein paar Geister zum Reden zu bringen. Ich würde mal sagen, wir fangen doch direkt einmal an. Das wäre gerade, glaube ich, so eine. Ah, jetzt kann ich das nicht ein, weil die mich angreifen, hä? Müssen wir schon die zuerst töten. Let's go. So, und Ziel muss geschwächt sein. Okay, noch ein bisschen mehr. Oh, jetzt. Okay. Let's go. Das heisst, wir müssen sie alle zuerst schwächen und sobald wir sie geschwächt haben, können wir dann den Helm benutzen. Das ist natürlich ziemlich nice. Das ist natürlich ziemlich nice. So, jetzt sollten wir ihn einsetzen können. Mit dem da wird das wahrscheinlich nicht funktionieren. Der ist ein bisschen zu groß. Der Löli ist zu groß. Aber ist so episch geil da, wirklich. Ja, moi kümmere ich mich nachher. Ich wollte jetzt zuerst einmal. Ah, wir müssen doch zuerst die töten. Mann! Ich könnte mir da die ganze Zeit gegen den Säckel. So. Und jetzt können wir den da nämlich gerade mal schnell beherrschen. Nice, nächster. Next one, next one. Und da hin haben wir dann den letzten, den wir nehmen. He? So, einsetzen. Ja, moin. Dann haben wir die fünf auch schon fast zusammen. Also wir sind da ziemlich fleissig unterwegs in der Schattenlande. Und jetzt greift uns da wieder so ein kleines Ding an. So, das sollte eigentlich lange. Jawohl. Let's go! Wir haben die fünf zusammen. Quest beenden. Er langt mit dem zerschmetternden Held die Herrschaft über die Kontrolle über das gepeinigte Amalgam auf der Ebene der Qual. Ich gehe davon aus, dass es gerade der da ist. Jawohl, weil der ist nämlich so riesig gewesen. Ich gebe der schwarzen Klinge ein Zeichen, uns zu helfen, wenn wir angreifen. Okay, wir müssen aber zuerst den noch aus dem Weg räumen, weil der da jetzt gerade will gegen den Keks gehen. Jodlitti, los geht's. Die kleine Madde, die. So. Nein, ihn habe ich nicht anklicken. Ah, kann ich die gar nicht looten? Ah, schade. Okay, let's go. Ja, er macht schon guten Schaden. Mit einem Hieb macht er viel Schaden schon. Jetzt könnten wir ja das noch einsetzen. Da kommen nämlich noch mehr von den schwarzen Ritter. Ist mir gerade aufgefallen, also mit dem beschwören wir in dem Fall wirklich ein paar von den schwarzen Klingen, um uns zu unterstützen. Und ich glaube, das ist jetzt gerade wirklich sehr ein nützlicher Zeitpunkt für das. Gepeinigter Amalgam! Du wirst fallen! Der Schweizer ist am Start in der Schattenlande. Es gibt kein Entkommen. So. Es muss noch mehr geschwächt sein. Let's go! So, haben wir es erledigt? Nice, wir haben es erledigt. Er gehorcht. Nice. So, Quiz beenden und kehrt zu Lady Jaina Prachtmeer in die trostlose Rast zurück. Ich kann leider mein Reittier nicht brauchen. Mann. Oh, begleiten wir gerade jetzt. Begleiten wir gerade. Oh, die laufen einfach auf die Arme rum. So Nudeln. So Nudeln. Let's go. Ab zur Lady Prachtmeer. Da verschwindet er. Das heisst, er hat sich aber teleportiert. Oder was auch immer. Let's go. Ich will wissen, was da vor sich geht. Lady Jaina, da sind wir wieder. Quest beenden. Finde König Anduin Wrynn im Tremagulum. Ah, und jetzt tun sie aus ihm alles auseinanderquetschen. Okay. Sobald wir Anduin haben, wird mein Stab zum Anker, um uns wieder in Sicherheit zu teleportieren. Alles bereit? Alles klar. Auf geht's. Let's go. Oh, ihr lauft mit mir gerade. Nice. Da bin ich nicht so allein unterwegs und der Stab dient in dem Fall als Teleportationshintergrund, also dass wir gerade wieder könnten da teleportieren. Jetzt gehen wir den Anduin retten, den König von der Allianz, der Chef von der Allianz, kann man so genau sagen. Der Boss von der Böss, von der Allianzer. Und dann gehen wir mal schauen, ob man den findet. Es wird sich irgendwo da hinten befinden. Boah, jetzt bin ich gerade verschrocken wegen der Musik. Ui. Und schauen wir, dass wir da irgendwie nicht groß in den Kampf verwickelt werden. Ah doch, der hat uns trotzdem gesehen. Ah Mann. Dann töten wir ihn kurz. Wir haben den Jaina dabei und der liebe Thrall. In meinen Augen der beste Anführer von der Horde, was es bis jetzt gegeben hat. Schade, dass er es halt dann nicht mehr macht. So, die können wir nicht looten, es ist so mühsam. Was haben wir denn bis jetzt gefunden? Ja gut, ich glaube wenigstens gute. Zwei Gold, zwei Gold. Also wie es aussieht, verdienen wir da richtig gutes Gold. Wie es aussieht, verdienen wir da ja richtig gutes Gold. So, den kann man looten. Nice. Nochmal fast ein Gold. Ui, was ist das? Laufen wir einfach mal zwischendurch. Und am besten kann ich meine Drachenvolk mal wieder heilen. Und die aus dem Weg räumen. Dann schnappen wir uns nachher den Anduin. Das sieht wirklich hure episch aus. Es sieht aus wie der Frost Throne. Also die Eiskronen-Zitadelle ein bisschen. Es hat wirklich etwas von dem. Ist das Tremakulum. Hier werden Seelen gequält und zu elenden Schemen verzerrt. Wow. Als ich Anduin Also eigentlich sind wir schon zuletzt praktisch gesehen blöd gesagt in der habe, Hölle hat er uns angekommen. gebracht. Wir müssen irgendwie da hoch. Ja, dann ab zum Turm. Wir holen uns jetzt den Anduin. Die arme Seele ist ja völlig, bevor sie völlig geknechtet worden ist, retten wir sie lieber noch schnell. Ich spüre, wie magische Tentakel diese Rune an den Turm binden. Sie sollte uns dorthin Was? Krieger der Frostwolfs? Begleitet uns plötzlich. Ah, das ist nicht von uns. Eben. Jetzt haben wir uns einfach gegen oben teleportiert. Es sieht schon hure geil aus da. Oh Mann. So, let's go. Ich laufe da. Nehmen wir Schaden, wenn wir in eine. Ja, voll. Okay. Also besser nicht in die Stacheln reinlaufen. Dann sind wir schon mal gut dran. Ist das Sylvanas? Da ist Anduin. Sylvanas! Sylvanas. Was hat sie bloß mit ihm vor? Wartet. Was begehrt ihr von der Halt den Kopf Tochter unter und der beobachtet. Okay. Ihr brecht mich nicht. Wie engstirnig. Da enttäuscht ihr mich. Unwichtig. Wir finden, was wir suchen. In jemand anderem. Anduin! Wie schlimm seid ihr verletzt? Keine Sorge. Gut, dass ihr alle in Sicherheit seid. Diese Fesseln können wir nicht brechen. Wir müssen ihn anders befreien. Okay. Was habe ich zu tun? Befreien wir den Anduin! Ich grüße euch. Quest beendet! Der Schlüssel der Quellerin. Besorgt euch den Schlüssel der Quellerin von Poil, der Quellerin im Tremakulum, und öffnet die schlundgeschmiedeten Fesseln. Unverdientes Schicksal. Sammelt schlundgebundene Schlüssel von Streitkräften der Schlundgebundenen im Tremakulum und befreit damit 15 gefesselte Seelen. Annehmen! Annehmen! Let's go! Wir brauchen die Schlüssel, um die Käfige zu öffnen. Und für das müssen wir Tiere töten. Okay. Das heisst, wir müssen einen nach dem anderen eigentlich erledigen, um den lieben Anduin können befreien. Ah, Jaina begleitet uns immer noch mit dem Thrall. Das ist natürlich ziemlich nützlich. Und dann müssen wir noch irgendeine Quälerin befreien. Komm, jetzt befreien wir den gerade da. Wenn wir schon einen Schlüssel haben, befreien wir auch die Person da. Die arme Seele. Findet die Höhle Ah, gerade drei Seelen aufs Mal können befreien. Kluft. Nice. Unsere Verbündeten schützen euch. Nice. Was müssen wir wieder runtergehen? Ich gehe jetzt mal davon aus, dass wir runter müssen, weil wir sind irgendwie gegen oben teleportiert worden. Und dann machen wir das mal ganz kurz. Da unten haben wir auch schon viel mehr Gegner. Nice. Hä, wo ist Jaina und so? Aber ja. So, ich meine, ich lässt mich in den Stich. Grüße. So, wir töten einfach einen nach dem anderen. Das ist das Beste, was wir machen können. So la. Dann können wir da noch einen Schlüssel einsacken und dann befreien wir da noch schnell die Seele. Und irgendwo da sollte sich ja dann noch die Meisterin befinden. Ich gehe davon aus, da vorne. Hä? Okay. Aber ich glaube, wir machen jetzt zuerst einmal die Schlüsselquest ein bisschen weiter. Weil die haben wir ja eigentlich schnell erledigt. Oder ist die da nicht etwa da vorne? Wo ich jetzt auch noch zeige, wahrscheinlich etwa. Nochmal einen Schlüssel. Dann öffnen wir da mal ganz kurz. Dann öffnen wir doch da mal ganz kurz. Dann sind wir gerade das Zweite alles am Machen. Das ist doch auch gemütlich. Wir haben keinen Schlüssel. Wir haben keinen Schlüssel. Wir haben keinen Schlüssel. Wir brauchen Schlüssel. Nice, gerade zwei Schlüssel. Nice, nice, nice. Also dann haben wir die Quest nämlich auch schon fast erledigt. Die schwarze Klinge ist in der Nähe. Sie wird euch verteidigen. Okay, die schwarze Klinge ist in der Nähe, sie wird uns verteidigen. Aber wir suchen ja immer noch die anderen Nudeln. Ah, die ist in dem Fall da oben drin. Da müssen wir wirklich die Stege noch schnell rauf. Nochmal ein Schlüssel. Also Schlüssel haben wir genug, jetzt brauchen wir nur noch genug Käfige. Gehe ich jetzt mal davon aus. So. Das erledigt und jetzt gehen wir die Nudeln suchen. Ich gehe davon aus, dass wir jetzt da rauf müssen in dem Fall. Dann gehen wir jetzt zuerst die erledigen. Vielleicht hat sich bis dann ein Käfig respawned, wo wir ein paar befreien können. Oder wir befreien gerade die schnell, dann haben wir die Quest abgeschlossen. Komm, let's go, machen wir so. Machen wir das so rum. Finde ich eigentlich eine gute Idee. So, la. Stirb! Jawohl! Haben wir sogar noch mal einen Schlüssel bekommen. Von denen haben wir jetzt sogar genug gehabt gegen den Schluss. Schnell, bevor die Wachen zurückkehren. Ja, gönn die Sicherheit. Let's go. Ja, ich glaube, wir müssen wirklich da jetzt einfach alles komplett rauf. Okay. Also ich gehe jetzt mal davon aus. Ja, da oben ist die Dummnudel. Da ist schon völlig im Kampf rein. Jetzt hoffe ich, kommen wir genug schnell wegen dem Respawn. Nein, wir müssen die da töten. Die da. Let's go. Fall der Quälerin. Die tut in dem Fall die armen Seelen quälen. Und ihnen da Leid zuwerfen. Das können wir nicht zulassen. So, und schon tot. Nice. Schlunkenschmied das Schloss geöffnet. Ah, jetzt müssen wir wieder zurück zum Anduin. Seine Ketten öffnen. Let's go, befreien wir ihn. Befreien wir den Captain. Jodliti, wir kommen. Jetzt haben wir sogar noch einen Schlüssel für ihn. Was mache ich mit dem? Behalten wir ihn mal, vielleicht sehen wir ja irgendwo noch ein Käfi dann. Vielleicht finden wir ja irgendwo noch ein Käfi, wo wir können wenigstens eine verlorene Seele mehr retten. Das würde mich natürlich nicht stören. So, Anduin, wir kommen. Let's go! So, wir leveln jetzt momentan halt ziemlich langsam, dafür kommen wir halt in der Quest voran, was mir halt ziemlich Freude bereitet, oder? Dann erfahren wir, was da so vor sich geht. So, Butterfly heisst die. Art auf dem Butterfly, im Vulpera. Aber Vulpera sind doch, ja, aber das sind Horler. Nice, meine befreit. Okay, weiter. Quest beenden, Quest beenden. Kehrt zu Lord Dorium morgen in den trostlosen Rast zurück und hört euch an, was er erfahren hat. Teleportationsfähigkeit ist hier eingeschränkt. Wird es besser Aber ich gehen, sollte ein Portal zurück zu meinem Stab öffnen können. Ah, perfekt. Sie eröffnet hier unser Portal, wo wir durchgehen können, dann tut es wieder zum Stab zurück teleportieren. Lasst sie mich versorgen. Ihr kommt gerade recht. Er soll reden. Möchte uns etwas mitteilen. Sagt, wie kommen wir hier weg? Zwecklos. Der Weg ist versperrt. Seit langem. Also gibt es einen Weg. Sagt uns, wie wir ihn finden. Portalstein. Beim Kessel. Vielleicht. Nein. Inaktiv. Defekt. Nichts entkommt dem Schlangen. Okay. Also irgendein Kessel. Gibt es für euch einen Sinn, Lord Admiralin? Der besagte Kessel liegt hinter dem Fluss der Seelen. Ich glaube, Bane wird dort festgehalten. Was, Bane? Dann haben wir ein klares Ziel. Ja, wir haben eindeutig ein klares Ziel. Let's go. Überquert die Brücke des Gorga des Flusses der Seelen. Überlassen. Wo ist denn das? Da vorne? Es sieht auch so geil aus, die Map da. Es sieht so geil aus. Euch bedrückt etwas, Thrall. Aber was? Da könnte ich alles noch durchlesen. Immer noch keine Spur von Tyrande. Wir dürfen sie nicht in diesem Albtraum allein lassen. Ja, das bin ich Ja. deiner Meinung. Aber wir wissen nicht, wie wir sie finden sollen. Wir versuchen es. Aber dieser Portalstein könnte der einzige Weg hier raus sein. Wenn es einen Weg aus dem Schlund gibt, gibt es auch einen hinein. Etwas anvisieren. Wir Ja, das werden ist zurückkehren. klar. Also wir werden es schaffen. Wir sind da wirklich im Schlund reingefangen, bei den Bösen von den Bösen. Und wir werden den Weg wieder rausfinden. Da bin ich genau deiner Meinung. Und jetzt suchen wir eigentlich den Kessel, um uns wieder können rausretten. Ich höre, wie sich Ui. etwas regt. Eure elenden Seelen werden die Dunkelheit nähren. Hey, ja, die kenne ich von irgendwo. Elend. Ihr wurdet doch recht gründlich von elenden Champions geschlagen, Hexe. Für diese Beleidigung bezahlt ihr! Meine Schlundgebundenen werden den Himmel eurer Welt verdunkeln! Für Azeroth! One Hit. Ertränkt inmitten der Seelen der Verdammten! Hey, ja, die kenne ich von irgendwo. Was ist das für ein Wahnsinn? Dieser Lärm ist unerträglich. So, wir müssen hier raus. Wir sind hier im Fluss von der Seele. Wow. Okay, man sieht fast nichts mehr. Ah, da vorne sind sie schon. Okay. Seht nur da oben. Quest beenden. Mehr körperliche Wunden. Besorgt durch eine Weltklinge von einem schlundgebundenen seelenverzierten Detritos. Und eine gute Axt findet unter den Waffen der Schlundgebundenen in Deritos eine passende Waffe für Thrall. Okay, let's go. Ich kann mich nicht bewegen. Oh shit. Bane! Nein! Okay, der Kerkermeister persönlich hat den Bane gehabt. Die kleine, fiese Made. Wir müssen aber jetzt zuerst mal Waffen finden. Jetzt war gerade der Sound irgendwie verzögert gewesen. Hure mühsam. So, gib mir, was wir brauchen. Nicht, okay. Dann machen wir da weiter. Ah, der unterbricht mich. Ich hab gedacht, vielleicht schaffen wir es auch so. So, Drachenfalken aufheilen. Ist eigentlich auch noch witzig, dass Drachenfalken wirklich uns schon seit Anfang an voll begleitet. Als unsere Gefährten. Ich kann sie gar nicht mehr, ich kann sie gar nicht mehr ersetzen durch irgendetwas anderes. Die sind mir so sehr ans Herz gewachsen, die Nudeln. So, dann da öffnen. Eine Waffe für den Thrall. Eine Armbrust? Hm. Ich sehe meinem Gegner lieber in die Augen. Also brauchst du eine Axt, hä? Ein ordentliches Gewicht. Aber schauen wir Er schlägt mit der Armbrust zu. Nice. Why not? Dann suchen wir die in dem Fall doch noch eine andere Waffe. Ah, das ist mehr da unten verteilt. Okay, muss ich nicht weiter rauf. Und versuchen wir es mal bei dem da. Vielleicht haben wir dort die Möglichkeit für deine neue Axt, liebes Thrall. Mit der Armbrust dich gar prügeln ist ja, glaub ich, nicht gerade das Beste. Jetzt? Stäbe waren nie mein Ding. Nicht, okay. Aber immerhin bricht dieser nicht im Nahkampf. Suchen wir weiter. Ja, dann hoffen wir, dass wir da deine passende Waffe finden. Dann hoffen wir, dass wir doch jetzt deine passende Waffe finden. Weil das Kerkermeister persönlich auftaucht ist. WTF! Und schauen, wie es weitergeht. So, dann können wir da mal öffnen. Ist jetzt die richtig? Eine taugliche Waffe. Allerdings habe ich nie verstanden, was die Allianz an Schwertern findet. Also kein Schwert, okay, dann versuchen wir es Zu weiter. viel Klinge. Zu wenig. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Okay, dann versuchen wir es an dem nochmal. Liebes Thrall. Vielleicht machen wir dich da glücklich. Viel zu unhandlich. Besser als nichts, schätze ich. Sehen wir uns weiter. Hey, aber du bist aber auch wirklich ein bisschen, wie sagt man dem? Wie sagt man dem? Du bist aber wirklich auch ein bisschen Auswahldingsbums da. Nimm doch auch eine Waffe, hau sie kaputt. So, dann probieren wir es halt da nochmal. Passende Waffe gefunden, nice. Aber es fehlt mir trotzdem immer noch eine Weltklinge. Kriegerwaffe. Wenn der Kerkermeister kommt, wird er meinen Stahl kosten. Nice, haben wir die auch gerade gefunden. Banes Blut befleckt die Klinge noch immer. Quest beenden, Quest beenden. Rockt die dahin seine Präsenz in Detrios hervor und vernichtet sie. Gemeinsam sind Müssen wir aber da führen in dem Fall wieder. Cobra-Schuss hat sich verbessert. Level 49, wir sind Level up, ich hab's nicht mal geschnallt. Was? Was? Cobra-Schuss ist jetzt besser, oder was? Der hat sich einfach verbessert. Ein schneller Schuss an den Körper verringert die Abklingzeit von Tötungsbefehl um eine Sekunde. Also das da. Aber das ist doch vorher auch schon etwa so gewesen. Ah nein, wir müssen in die Richtung. Ich bin wieder völlig an einem anderen Ort gefangen gewesen gerade. Jetzt muss ich halt mal schnell da schauen. Jetzt haben wir nämlich das da, glaube ich, erhalten. Okay. So. Dann gehen wir jetzt mal die Weltklinge platzieren und beschwören mal das komische Dingsbums. Öffne! Macht euch auf alles gefasst, wenn ich die Klinge zerbreche. Okay. Die Klinge ist zerbrochen und da kommt jetzt hier jetzt auch hinsehende Präsenz. Dieser Fluch zerreißt seine Seele. Ihr müsst es besiegen, schnell! So. Da haben wir zwei Jäger am Start. Wir haben aber die schönere Waffe, wir haben einen wunderschönen Bogen. Bane! Lasst nicht zu, dass der Kerkermeister euch holt! Nein, nein, das schafft er. Der Bane ist nicht ein schwacher Taurer. Der ist auch schon seit Ewigkeiten in WoW dabei. Bane, hört ihr mich? Anduin? Oh, ich dachte, das ist mein Ende. Nein, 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 für das sind wir da. Es gewesen, wäre nicht dieser Champion. Dann gilt euch mein ewiger Dank. Bitte, bitte, immer wieder gern. Ich wünschte, ihr könntet euch länger erholen. Führt eure Verbündeten an Zovalos den Kessel vorbei. Wir suchen Okay. einen Portalstein jenseits des Kessels. Habt ihr ihn gesehen? Ich habe auf dem Hohen Grat einen uralten Steinobelisken gesehen. Steinobelisk, okay. Er schien unbedeutend. Die Truppen des Kerkermeisters haben ihn ignoriert. Was meint ihr, ist er? Unser Weg hier heraus. Hoffen wir. Okay. Vor uns liegt ein Also wir wissen in dem Fall jetzt, wo der Kessel ist. Die Truppen des Kerkermeisters sind endlos. Wir können sie nicht alle besiegen. Jaina, könnt ihr uns vor ihnen verbergen? Mein Zauber wird uns an den meisten seiner Wachen vorbeibringen. Aber einige werden ihn durchschauen können. Nice, also wir sind unsichtbar. Bleibt bei mir. Sie dürfen uns nicht bemerken. Also schön mit der Jaina bleiben. Und die da können uns in dem Fall sehen. Die da. Boah, die Frau ist uhuere mächtig. Also das muss man jetzt einfach mal sagen an dieser Stelle. Die liebe Jaina ist uhuere mächtig. Und die Monster da hinten sehen riesig aus. Stygischer Riese, 41'000. Mit dem werden wir wirklich nicht kämpfen. Vorsicht! Diese Augen können meinen Zauber durchschauen. Ja, da haben wir nochmal eins, aufpassen. Die Armee des Kerkermeisters reicht an die der Legion heran und wird noch größer. Und die Legion ist wirklich schon riesig gewesen. Aber ich kenne mich halt ein bisschen in der Geschichte aus, weil ich mich durchgelesen habe. Und soweit ich weiß, ist ja der Kerkermeister der Verursacher von der Legion. Also er hat ja die Legion irgendwie erschaffen, genauso wie der Arthas und so weiter. Also Draenor, aus Welten jenseits unserer Vorstellungskraft. Alle hierher verdammt. Wartet! Um zu Waffen für den Kerkermeister geschmiedet zu werden. Trotz allem, was Sylvanas getan hat, hätte ich nie gedacht, dass sie sich an so etwas beteiligen würde. Ja. Ich hätte das jetzt ehrlich gesagt auch nie von der Sylvanas gedacht, dass sie so übergeht, weil sie ist ja verwandelt worden vom alten Lich King, vom Arthas. Darum ist sie ja eine Banshee überhaupt geworden. Früher war sie ja eine Waldfee gewesen. Und bin eigentlich schon ziemlich ein bisschen baff, dass sie wie so ihren ganzen Stolz von früher doch noch fallen lassen hat und ihre Seele verkauft hat, eigentlich dem Kerkermeister. Auf der Plattform da vorn. Das muss der Portalstein sein. Da hinten? Wir Da müssen sehen wir ihn ihn, ja. erreichen, bevor der Kerkermeister etwas bemerkt. Let's go, let's go. Was redest du noch? Let's go, das ist der Portalstein. Es hieß, der Portalstein ist inaktiv. Doch scheint er auf uns zu reagieren. Ja, weil ihr nicht da reingehören Ich kann ihn wahrscheinlich. nicht aktivieren. Ich glaube nicht, dass der Stein auf uns reagiert. Er reagiert auf den Champion. Da steht auf den Schweizer. Und jetzt kommt. Ach, egal. So, wo muss ich die Quest abgeben? Hallo? Hallo, sie lässt mich einfach allein. Ich wollte es gerade sagen. Müssen wir für das kämpfen, Questbände! Aktiviert den erodierenden Portalstein in Wenn Zozirus. der Kerkermeister unseren Plan durchschaut, schickt er seine Streitkräfte. Aktiviert! Raus hier! Wir haben nur eine Chance, wenn wir sie in Schach halten, bis der Portalstein aufgeladen ist. Jede What the Sekunde fuck geht da zählt. jetzt gerade ab? Überlebt den Angriff. Okay, der Kerkermeister hat dem Fall bemerkt, was wir da vorhaben. Und er ist selber verblüfft, dass jetzt der Stein da irgendwie auf uns reagiert, soweit ich das jetzt verstehe. Haltet die Stellung! Der Portalstein muss voll aufgeladen sein! Okay, ja, das überleben wir schon. Das überleben wir schon. Er hat uns dem Fall bemerkt und schickt seine Armeen, um uns zu töten. So wie das jetzt gerade so aussieht, aber das überleben wir. Das überleben wir! So, schön, schön dranbleiben, das überleben wir. Wir sind die stärksten Mächte von ganz Azeroth. Von der ganzen Orgrimmar und Allianz zusammen. Der kann uns nicht besiegen. Endlos. Wir haben bereits endlose Armeen aufgehalten. Wir geben nie auf. Nein, nice Ausrede. Aber ist halt irgendwie so. Er ist fast aufgeladen! Okay, wir haben es fast geschafft. Wir haben es fast geschafft. Einfach dranbleiben und nicht sterben. Das ist die Weise. Also auch meine Drachenvolke sollten nicht sterben. Ich heile sie lieber mal. Seele eurer Welt ist des Todes. Alles, was ihr seht und kennt, wird zunichte gemacht. Oh, da ist er. Boah. Also er sagt jetzt, dass alles, was wir machen und wollen, vernichtet wird. Dass er auch wirklich vor die Lebendigen... Lädt sich nicht mehr auf. Der Stein reagiert auf euch! Versucht ihn zu aktivieren! Quest Wir beenden. halten die Armee des Kerkermeisters zurück! Gar nichts entkommt dem Schlund. Ergebt euch dem Unvermeidlichen. Sie haben gestoppt. Ho, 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 ho. Ich glaube, der Typ ist mächtiger, als wir alle gemeint haben. Das Licht ist mit mir. Sogar hier. Go, Anduin! Los, Champion! Los! Ja, und was ist mit den anderen? Hallo? Der macht schon einmal so. Ihr habt versagt. Ich habe das, was ich brauche. Holy shit. Holy shit. Und was ist mit den anderen? Wir haben uns können wegteleportieren. Schlunds greift Oribos Findet den Weg in das Innere von Oribos und findet heraus, was dort vor sich geht. Wir haben es aus dem Schlund geschafft. Ich spüre hier die Macht des Schlunds. Aber dennoch. Nein, das ist nicht möglich. Doch, es ist möglich. Wir sind aus dem Schlund gerade entkommen. Aber wisst ihr was, meine lieben Leute? Wie das Ganze weitergeht, das schauen wir uns in der nächsten Folge an, wenn es wieder heisst Runde World of Warcraft mit uns Schweiz. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Daumen, Abo nicht vergessen, in den Kommentaren, wenn ihr irgendetwas wollt wissen, sagen, machen oder tun, wie auch immer. Ich danke vielmals und ciao!